Mehr Geld für Polizisten und Feuerwehrleute. Der Hamburger Senat hat ein entsprechendes Gesetz auf den Weg gebracht, teilte die Innenbehörde am Donnerstag mit. Demnach sollen die Polizeizulage und auch die Feuerwehrzulage in zwei Schritten von 127 Euro auf zunächst ab August kommenden Jahres 170 Euro steigen und zum 1. August 2026 noch einmal auf 180 Euro im Monat. Damit läge Hamburg gleichauf mit Niedersachsen und vor den anderen Nordländern, so die Behörde weiter. Polizei und Feuerwehr leisten gerade in der aktuellen Zeit einen extrem wichtigen Dienst für die Gesellschaft und für unser aller Schutz und Sicherheit. Mir ist wichtig, dass unser Respekt und unsere Wertschätzung bei den Kolleginnen und Kollegen von Polizei und Feuerwehr noch stärker ankommt. So Innensenator Andi Grote.